Hey meine Lieben, heute schminke ich diesen wunderschönen Look. Den habe ich in meinen letzten zwei Videos getragen und auf Instagram. Und wenn ihr wissen wollt, wie ich den Look geschminkt habe, dann bleibt dran. Als erstes trage ich eine Lidschattenbase auf mein Lid auf. Das mache ich einfach aus dem Grund, damit der Lidschatten den ganzen Tag da bleibt, wo er ist und damit die Farben so intensiv wie möglich rauskommen. Der erste Lidschatten ähnelt so ein bisschen meiner Hautfarbe und die Farbe trage ich unter meine Augenbraue auf. Das soll so ein bisschen als Highlight dienen und den Rest verblende ich einfach komplett auf meinem Lid. Das mache ich einfach aus dem Grund, damit ich die nächsten Lidschattenfarben besser verblenden kann. Bei diesem Look habe ich eigentlich ganz viele Töne miteinander vermischt und die erste Farbe ist relativ hell und die trage ich mit einem sehr großen Blendepinsel in meine Lidfalte auf und so ein bisschen darüber und verblende das Ganze sorgfältig. Der nächste Braunton ist ein Stückchen dunkler und die Farbe trage ich mit demselben Pinsel in meine Lidfalte auf und so ein bisschen darüber und auch hier achte ich darauf, dass das Ganze wunderbar verblendet wird. Jetzt nehme ich ein Braun, was noch ein Stückchen dunkler ist, allerdings mit einem kleineren Blendepinsel und die Farbe versuche ich in meine Lidfalte einzuarbeiten. Dann bin ich eigentlich auch schon bei so einem Rotbraun. Und mit demselben Pinsel und die Farbe versuche ich auch hier in meine Lidfalte einzuarbeiten und sehe zu, dass ich das Ganze sorgfältig verblende. Ich möchte nämlich Übergänge schaffen und baue die Farben Stück für Stück auf, das heißt von hell bis dunkel. Ihr müsst gar nicht so viele Brauntöne haben, finde ich. Wenn ihr zum Beispiel die Cocoa Blend Palette habt von Zoeva, dann kann man eigentlich diesen Look auch schon super gut nachschminken, weil die hat ja diese schönen Brauntöne in der unteren Reihe und dann braucht ihr eigentlich nur noch so einen anderen Braunton, den ihr euch auf dem Lid packen könnt, wie ich das hier jetzt sozusagen mache. Ich habe nicht wirklich überlegt, welche Farben ich nehme. Ich habe einfach gegriffen, was ich hatte und habe die Farben halt Stück für Stück aufgebaut. Zum Schluss nehme ich noch mal einen fluffigen Blendepinsel und sehe zu, dass ich alle Farben miteinander verblende. Und beim Verblenden geht so ein bisschen Farbe verloren. Da könnt ihr auf dem Lid noch mal die Farbe intensivieren und Stück für Stück wieder aufbauen. An meinem unteren Wimpernkranz habe ich das so gemacht, dass ich alle Farben aufgetragen habe, die ich auch auf meinem Auge aufgetragen habe, bis auf den letzten Braunton sozusagen. Ansonsten habe ich alle, also dieselben Farben benutzt. Damit alles so in derselben Farbkategorie ist, sage ich jetzt mal, habe ich auch einen braunen Kajal genommen. Dieser hier ist von NYX. Und den habe ich auf meine untere und obere Wasserlinie gegeben. Und weil ich falsche Wimpern tragen möchte, nehme ich natürlich wieder eine Wimpernzange und Wimperntusche. Wenn ihr den Look im Alltag tragen möchtet, dann könnt ihr einfach auf falsche Wimpern verzichten. Ich wollte natürlich nicht darauf verzichten. Dann kommen wir zu dieser Lippenkombi. Einmal der MAC Stone Lip Liner. Damit umrande ich meine Lippen und fülle die seitlich so ein bisschen auf und lasse die Mitte frei. Dann nehme ich diesen NYX Lippenstift und gebe das sozusagen in die Mitte. Das, meine Lieben, ist der fertige Look. Ich hoffe, dass er euch genauso gut gefällt wie mir. Und wenn ihr diesen Look nachschminken solltet, dann nutzt den Hashtag Katite Schmidt auf Instagram und teilt das mit mir. Ich bedanke mich bei euch fürs Reinschalten, sage Tschüssikowski und bis zum nächsten Mal mit euch.